Und sie hat noch einen Händler. Ja, das is jo rottbesoffen, gell? Trudy, typisch. Und? Hallo. Geht do scheißen oder was? Um die Zeit. Hey Kumpel, kennt mich du noch? Bin dei bester Kunde. Möchten Sie Vorräte kaufen? Natürlich doch. En Deckel hat er 4954. Die trifft sich gut. Alter, das is meine. Die geht noch um. Blendgranaten. Brauchst die? Annabelle, der Raketenwerfer. Möcht den aufheben, erst einmal. Ja, du hast doch Granaten. Der trifft dich ganz gut. Raus damit. Danke. Immer mit der Ruhe. Casey, wir tischen ab. Da soll mir da vorne aussehen. Da drunten war ich schon mal. Weiß gar nimmer. Red Rock Canyon. Also, wart mal. Der Red Rock. Da war noch die Großkanne, oder? Kann das sein? Bei denen bin ich nicht so beliebt. Keiner weiß warum. Keep out. Warum? Und welche Schweinereien warten auf mich? Kuckuck, Schweinerei, wo bist denn? Ich seh noch keine. Du willst also nach den Regeln spielen, was? Der Brummer. Ja gut, is schon hin. Ich hab ja meinen Bodyguard dabei. Die beschützt mich vor den Brummern. Pass auf, da hinten geht's jetzt. Aber da war ich schon mal, gell? Casey, wir laufen da oben. Eine Yucca-Banane. Friss ma. Stehst du auf Yucca-Bananen? Nick. Bleibt mehr für mich. Da hängt er. Da hängt der nächste. Ja, Cazador, du blöder Hanni. Genau rechtzeitig zu deinem Arschlochriss. Da! Hey, die Suppen han mer eben versitzen. Die is Mistkäfer. Oh Gott, schau, was is so? Da unten schwirrt alles. Casey, halt di fest. Jetzt kommt der Kammerjäger. Ich räum ein bissel auf da unten. Bonnie Springs. Da muss ich aber schon mal gewesen sein, wenn's freigeschalten is. Oh Scheiße, was da los is. Hier tut ein neuer roter Anstrich Not. Hey, Cazador, brauchst du einen Anstrich? Mit dem Flügel weg. Jawohl. Da spritzt die Fleischsuppe. Ihr Cazadorianer, wie schaut denn aus? So, kommt hier vor. Mein Friedensprügel wartet. Da kommt er freiwillig. Getanzt. In den Rumpf. In den Rumpf. Casey, warte, da kommt noch einer. Den Bonnie Springs lädt zum Ballern ein. Eine Revanche. Jawohl. Kritisch ausradiert. Hey, Gringos. Ein Eis in der Stadt. Der Mistkäfer, den ich suchte, bleib mal da. Eine Portion Schmerz kommt sofort. Also Casey, Baby, die kann man brauchen. Aber da bin ich da mal. Net da hinten viere kommen, kann das sein? Oder da viere? Wie bei den Großkhan war. Das El Rey Motel. Mal da mal schauen, hä? Wo treibt sich hin? Was hast denn du? Ein Junkie? Die RNK hat sich Nelson wieder geholt. Ja, ich geh lieber. Vielleicht können sie diesen Krieg doch noch gewinnen. Bevor es mich durchzieht. So, wir wollten, Domi. Zum Hauptquartier. Von den Drecksuppen. Die ganze Sauft. Und der Vault 3 is gleich ums Eck. Der müsst irgendwo da hinten sein. Sag mal, Casey, kannst du springen? Ich schon. Was Was hat dann? Keine Mistkäfer? Oh, Scheiße. Ich halte mich im Hintergrund. Aber Minenfeld. Babe, ich geh voran. Ich kenn mich aus. Bin Profi. Ja, Baby. Hat sie in Buxen gemacht. So, da hätt ma wieder mal Poseidon Energy. Die beste Tankstell weit und breit. Bitte, Scheißkosten. Sarsaparilla. Die Suppe, die keiner säuft. Was hast denn du? Tut dir der Haxen weh? Dein Problem. Hätt grad auf mich gehört. Das Sarsaparilla Hauptquartier. Es lädt zum Saufen ein. Das populärste Bier weit und breit. Sunset Saloon. Wo is denn das? Der Festus. Howdy, Partner! Willkommen am Hauptsitz der Sunset Sarsaparilla Company. Schnappen Sie sich einen Stuhl und hören Sie dem alten Festus ein wenig zu. Wenn Sie und Festus schon alte Kumpels sind, dann sagen Sie jetzt einen Befehl. Ansonsten sagen Sie: „Freut mich“, damit wir uns bekannt machen. Haben Sie Wichtigeres zu tun, als mit Festus zu sprechen? Dann sagen Sie: „Auf Wiedersehen.“ Neu in der Stadt, Partner? Dann wird Ihnen der alte Festus mal erläutern, was los ist. Nein, in der Stadt eigentlich nimmer. Bin schon länger da. Wenn Sie hier sind, um Ihre Sunset Sarsaparilla Sterne einzulösen, dann werfen Sie sie in den Schlitz im Fass da unten, damit ich sie zählen kann. Wenn Sie nicht wissen, was Sunset Sarsaparilla Sterne sind und glauben, dass Festus nur herumlabert, sagen Sie: „Sterninformation.“ Wenn Sie den alten Festus zu einer Partie Lucky Horseshoes herausfordern wollen, sagen Sie: „Ich probier mein Glück.“ Und wenn Sie wegen der Gesundheitswarnung hier sind, die neulich auf Channel 6 gesendet wurde, dann sagen Sie: „Blöde alte Warnung.“ Ah, neu auf der Jagd, ja? Dann hören Sie gut zu, denn der alte Festus wiederholt sich nicht gern. Ausgewählte Flaschen Sunset Sarsaparilla haben besondere Kronkorken mit einem blauen Stern. Die nennt man auch Sunset Sarsaparilla Sterne. Warum gibt es die Sterne und was bedeuten sie? Niemand weiß es. Außer Festus vielleicht. Sammeln Sie genügend davon und Sie können einen Preis gewinnen. Also, ziehen Sie los und trinken Sie Sunset Sarsaparilla. Ziehen Sie los und saufen Sie sich die Scheiße. Die Legende des Sterns. Oh Gott. Alter, paar so Kronkorken hab ich schon gefunden. Wenn ich genug hab. Wann sind genug? Bitte hervortreten und Ausweise Der Quatsch doch. zeigen. Gesetzestreue Bürger haben nichts zu befürchten. Der Rostschirm, wo bist denn? Auf feindliche Einheiten abgesucht. Energiezellen, her damit. Wenn sich was bewegt, gibt's 'ne Kugel ab. Babe, halt einmal. Aschenhäufchen, wo sind da drin? Un is pulverisiert worden. Beim Scheißen pulverisiert. Da liegen die Drogen im Scheißhaus drin. Wer scheißt da? Keiner mehr. Casey, wart einmal. Bitte auf Krawall aus. So, da geht's jetzt nach draußen. Aber draußen am Ödland komm ich her. Wir müssen hier durch. Gebiet gesichert. Das Suchprotokoll wird fortgesetzt. Das Protokoll. Brauchst du uns? Ab sofort ist der Gebrauch tödlicher Gewalt rechtens. Ey, fix. Wir sind die Schuffler. Aber der Kiwi ist geflogen. Alter, wir suchen im Grunde grad die Kronkorkenpresse. Zeitverschwendung. Was ist Zeitverschwendung? Janitor. Macht die Probleme? Er macht doch auch nicht mehr. So, wieder mal ein Terminal. Wo wir scheitern. Bekanntermaßen. 1 von 9. 3 von 9. Und Arschlecken. Ja, wo seid ihr? Hier schleicht die. Jagd auf Arschgeigen. Ja, bitte, Feind voraus. Das ist die Presse. Da liegt's. Ja, in Sieg vorhin, gell? Und da stolpert er vergnügt über die Blechachsen. Also, okay, sie uns doch gleich. Wir haben's. So, is kistenweise das Gesöff, gell? Leere Flaschen, brauch ich nicht. So, wieder mal ein Terminal. Da, wo du zum Scheitern verurteilt bist. Munition? Nein. Bombe, hauen ab. Renn fort mit mir. Oh, das wollt ja McLaverty wissen. Da reiß ich gleich wieder um mich. Alice, Baby. Jetzt sind wir eine Zweierkarawane. Welche Karawane? Bleib bei mir. Nelson wird uns ein Vorbild sein. Ja, du, Nelson. Wir werden die Erde rot mit dem Blut all jener färben, die den Frieden in Un wo steht noch? Bin ich aa Heiliger. Willkommen zurück. Gut, Sie waren sicher gründlich. Hier ist die Bezahlung für einen vorbildlich erledigten Auftrag. Alice, ich bin immer gründlich. Mehr erfahren? Was wollen Sie denn wissen? War mir eine Alice, drauf geschissen. Was hast denn du? Ein Kistel, das zu is. Ja gut, dann mit so einer Rinse sind wir fertig. Jetzt einmal. Ich hoffe doch, ich komme Ihnen nicht ungelegen. Und nun das Neueste vom Tag. Gäste des Ultralux fragen sich, ob Und wer quatscht doch? im teuren Restaurant des Hotels nicht etwas So, wer kennt denn jetzt? Für die Republik. Sei ein riesiges Objekt oder Wesen aufgetaucht. Erste Fotos des Monsters vom Lake Mead sind unscharf und zu dunkel. Und das war's auch schon. Hier spricht Mister New Vegas. Möge das Glück Ihnen hold sein. Die Show muss weitergehen. Der Sexbot, ja, den hab ich noch gefunden. Oder ein Retter in der Not. Camp McCarran. Wobei, ich reise mit obi. Camp verloren.